Warum sagen manche diesem Gericht Kartoffelbrei und andere Erdäpfelpüree oder Härdöpfelstock? Ich erzähle euch unnötiges Mundartwissen, mit dem ihr nachher flexen könnt. Los geht's! Die Bezeichnung für dieses Gericht setzt sich meistens aus dem Wort für die Knolle und dem Wort für die Konsistenz des Gerichts zusammen. Das österreichische Erdäpfel und das schweizerische Härdöpfel bezeichnet beides einen Apfel aus der Erde. Kartoffel hingegen ist abgeleitet aus dem italienischen tartufo, also Trüffel. Und tatsächlich haben Kartoffeln und Trüffeln eine gewisse Ähnlichkeit. Die Bezeichnung Kartoffelbrei ist eindeutig am weitesten verbreitet. In Österreich und im Westen Deutschlands sagt man aber auch Erdäpfel bzw. Kartoffelpüree, wobei Püree aus dem Französischen kommt. Manche sagen sogar nur Püree, ohne den Zusatz Kartoffel. Krass, dass ihr dann trotzdem wisst, dass es sich um Kartoffeln handelt. Im Norden sind es Stampfkartoffeln, wobei Stampf natürlich von der Zubereitung kommt, weil man die Kartoffeln zerstampft. Und in der Schweiz ist es Härdöpfelstock. Stocken bedeutet nämlich dickflüssig werden. Auch ein Ei kann stocken oder, ganz entfernt, stockender Verkehr, der läuft auch nicht mehr flüssig. Schreib mir in die Kommentare, wie du dem Gericht sagst, und mach das Plus weg für noch mehr Mundartwissen.